Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Tour von mir. Heute gibt es mal den Keltenweg G. Ja, und wenn ihr wieder Lust habt, mich zu begleiten, dann viel Spaß mit diesem Video. Ach, wie das wieder duftet. Ein Feld voller Bärlauch. Wunderschön. Ja, ich verlasse mal ganz kurz den Keltenweg G und gehe mal noch schnell auf den Spitzberg. Ach, wenn man bei so einem grandiosen Aufstieg hier nicht ins Schwitzen kommt, dann weiß ich auch nicht. Da könnte man ja glatt eine Bierpause machen. Aber ich habe hier nur Wasser mit. Ausgetrickst. Vor mir der Staffelberg, aber den nehme ich heute nicht mit. Der Acker sieht ja mal lustig aus. Ich weiß, was die hier ernten. Steine. Ja, vom alten Staffelberg kann man auch zum richtigen Staffelberg gucken. Ja, wenn das hier mal kein Biertrinkertisch ist, der hat so komische Löcher. Und was für ein Panorama wieder. Echt nicht schlecht. Ich habe jetzt etwas Erfrischung braucht, da kann sich hier bedienen. Ja, jetzt bin ich durch zwei Städte durchgelaufen. Die hatten ja nicht immer einen richtigen Fußweg. Ach, das war jetzt nicht der schönste Weg.
Ich befinde mich übrigens immer noch auf solchen harten Asphaltweg. Naja, das war jetzt, denke ich mal, der schlimmste Weg von der ganzen Strecke her. Ja, jede Tour geht auch mal wieder zu Ende. Ja, das war jetzt Keltenweg G. Es war eine schöne, ausgiebige Runde, hat mich ein bisschen gefordert. Die war zwar mittel bis leicht eingestuft, aber ich fand, durch die 400 Höhenmeter, die da drin waren, war sie doch schon etwas anstrengender. Also ich würde sie lieber auf mittel einstufen. Ansonsten, naja, manche Wege waren sehr, sehr schön und manche Wege waren nicht so besonders, wie das bei jeder Tour so ist. Kann man halt nicht ändern. Ja, es war auch wieder viel Information hier an den Wegen. Da konnte man sich immer wieder ein bisschen was durchlesen. Also das ist wahrscheinlich auch der Sinn und Zweck dieser Keltenwege hier. Ja, und ansonsten habe ich dann auch wirklich nichts weiter zu sagen. Dann macht's gut, bis zum nächsten Video. Tschüss!